Emma Bachel, die uns hier ihren Duke B. präsentiert, vom Diamant de Simélie, Nerado Calido I und dann Vollblut in der Generation der Urgroßmutter. Aus dem Stamm 5330 der Holsteiner Zucht, geboren im Stall von Dr. Thoralf Didik. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Schade, da kam sie zum vorletzten Ändernis, vielleicht ein kleines bisschen dicht. Aber eine ganz junge Dame, ein wirkliches Talent, das die Bayern hier in ihren Reihen haben. Emma Bachel, es war ansonsten wieder eine ganz, ganz tolle Runde mit einem sehr gut springenden Pferd. Ich glaube, diese beiden haben absolut Zukunft. Duke B. und Emma Bachel. Korba van der Renga.